Willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute gucken wir uns mal ein etwas älteres oder etwas ältere Bootlegs an. Und zwar handeln die sich alle um das Rock am Ring Thema von KISS. Und also die Auftritte von KISS bei Rock am Ring, so rum. Ja, für mich war das hier so ein bisschen der Beginn dieser coolen Bootlegs, die wir heutzutage so bekommen. Deswegen schauen wir uns das Ganze mal an und nach dem Intro legen wir los. Gut, bevor wir hier starten, möchte ich eine kurze Sache mal erwähnen für die Menschen da draußen, die AI nicht unterscheiden können von normalen Videos. Das hier ist ein nicht AI-generiertes Video. Also ich mache keine Videos, die von einer künstlichen Intelligenz erschaffen werden. Das sind alles echte Scheiben. Ich bin echter Mensch und meine Stimme ist auch echt. Außer die in Amerika, und das geht jetzt an die amerikanischen und englischen Zuschauer, wo ich einige habe, da wird meine Stimme bei manchen Videos, ich weiß gar nicht, ob es bei allen ist, weil ich mache es nicht absichtlich, es wird einfach gemacht, von YouTube. Die Stimme wird AI-mäßig generiert und übersetzt für englischsprachige Kanäle, was ja eine coole Sache ist, weil dann verstehen die, was ich hier brabbel. Was aber nicht bedeutet, dass mein Video AI ist. Also alles, was ich hier mache, ist echt. Das verstehen einige Menschen nicht. Es sind zunehmend die älteren Menschen, die es nicht verstehen. Also demnach, ja, alles, was ich zeige, kann man kaufen, kann man irgendwo bekommen, ist echt. Also nichts, was ich tue, ist AI generiert. Ne? Nochmal für alle, die es nicht verstehen, das hier ist kein AI-Video. Und in englischsprachig, for all you people outside, English speaking people, this is not an AI generated video. Okay, ich denke, ich habe es erklärt. Ja, starten wir mit dem, worum es geht. Und zwar das coole Rock am Ring Bootleg-Teil hier. Und da haben wir Nürburgring, Germany, 18. Mai 1997, Reunion Tour, die für mich geilste Zeit, die es bei KISS gab, so weil ich sie ja miterlebt habe. Die alte Zeit war natürlich noch geiler, aber das war die Zeit, die ich miterleben konnte. Für mich deshalb eine der coolsten Zeiten von KISS maskiert, weil ich sie einfach live sehen konnte in Originalbesetzung. Es war einfach mega cool. 97 habe ich, glaube ich, auf der Trabrennbahn gestanden und habe mir das angeguckt mit den Ärzten als Vorband. Großartig, wunderschöner Tag, strahlende Sonne, war ein geiles Konzert. Besonders die Ärzte waren großartig mit den ganzen KISS-Songs, die sie mal eingearbeitet haben in ihre Setlist. Das war einfach geil. Hier haben wir ein wunderschönes Booklet. Und warum zeige ich euch das heute? Weil das für mich so ein bisschen hier an der Seite schön in Silber drauf gedruckt. Auch dieses Cover ist so ein bisschen mit Silber. Das war für mich so ein bisschen der Start für diese coolen Bootlegs, die wir heute bekommen. Diese ganzen, ja, Book Editions und ja, Boxsets und all sowas. Ich weiß gar nicht, ob es, als die rauskamen, auch schon ein paar Boxsets gab. Wenn dann noch nicht ganz so geil, wie sie heute sind, oder es fing gerade an. Aber das hier war so der Start, finde ich, wo man so dachte, boah, was ist das denn Geniales? Warum gibt es sowas nicht offiziell von KISS? Aber ja, es gibt es Gott sei Dank inoffiziell. Das Ding hier ist so eine Art Kunstledereinband. Man kann das Ganze aufklappen. Innen drin kamen dann auch so die ersten Goodies. Und hier hinten seht ihr dann nochmal die Tracks drauf und ja, das ganze Sound and Silence heißt die Schmiede, die das gemacht hat. The first 75 copies come with a velvet slipcase. Das war ja auch noch das Geile. Man sieht hier auch irgendwie die Nummer drauf geschrieben mit Kugelschreiber. Ich glaube, ich habe 144. Ich kann das ehrlich gesagt nicht erkennen. Von 275. Genau, und es gab noch eine Slipcase-Variante, wo man um so ein Ding hier, um so ein Booklet, noch ein riesiges Slipcase hatte. Habe ich jetzt von denen, die ich euch heute zeige, nicht, aber von einer späteren Edition. Ich habe damals welche besessen, habe sie allerdings dann irgendwann verkauft, leider. Ich hatte Rock am Ring mit Slipcase und Velvet. Dann hat man so ein
Samt, beflockt nennt man das auch nicht, so ein Samtschuber, den man rausziehen konnte. Oder halt ein Samtbooklet, was man aus so einem Lederschuber ziehen konnte. Absolut genial. Ich habe davon welche, die gucken wir uns in späteren Videos an. Heute geht es erstmal nur um Rock am Ring. Dann gucken wir uns die Beilagen an, weil ich habe jetzt 4 Pressungen, die ich euch zeige, damit das jetzt hier auch nicht ewig dauert. Wir haben hier einmal das Reunion Tour Poster mit einem Bild aus der alten Zeit. Nürburgring, Eifel, Sonntag, 18. Mai 97, Pfingsten. Sehr schönes Poster, wie ich finde. War anscheinend damals das Tour-Poster, was dann irgendwo überall hing. Und wir kriegen hier ein wunderschönes, kleines, 4-seitiges Booklet. Das war dann auch so der Anfang von diesen Sachen, dass man so langsam coole Sachen dazu bekam. Also es gab davor auch schon immer mal Bootlegs, wo was drin war. Aber ich finde, hier wurde es langsam so richtig cool. Ja, hier seht ihr das schön. Fotos aus der Zeit 97 und dann haben wir ein Bootleg. Werde euch demnächst, leider sind die nicht ganz so gut verarbeitet, Pappe löst sich schon ein bisschen, werde ich euch demnächst auch mal Soundschnipsel daraus zeigen, wenn ich dann wieder mal ein paar Shorts mache. Wird demnächst auch wieder mehr, habe es in letzter Zeit nicht ganz so zeitlich geschafft. Hier haben wir dann Kiss, auch wieder in so einem dunkelblau-schwarz Marble-Vinyl. Sieht ganz cool aus. Das Ding wirklich schick, also auf jeden Fall eine coole Variante. Jetzt zeige ich euch aber von dieser Version hier eine ganz besondere Variante. Jetzt kommt ein sehr cooles Teil und zwar ist das die hier. Diese ganzen nicht offiziellen Sachen kommen auch oft als sogenannte Testpressung raus. Das ist ein bisschen mit Vorsicht zu genießen, weil es handelt sich hier natürlich um gewollte Testpressung. Das Ding kommt richtig eingestanzt mit Testpressung in dieses Kunstleder-Einband-Ding. Man sieht es ist so ein bisschen reingestanzt. Vielleicht sieht man es auch nicht, keine Ahnung. Man fühlt es auf jeden Fall, genau wie das Logo oben. Und das Ganze ist dann ganz, ganz streng limitiert. Ihr seht es hier, ich habe Nummer 6 von 15. Das Ding ist dann halt weiß mit schwarzer Bedruckung. Hier dann auch Rock am Ring 97 in schwarz. Und ja, das Lustige an diesem Teil ist, ich habe die damals bekommen. Die sind immer schwer zu kriegen, die sind schnell weg, wenn die irgendwie verfügbar sind. Und ich habe die bekommen, hatte sie in meiner Sammlung, habe dann irgendwann gedacht, oh Gott, ich brauche nicht so viele und habe die dann verkauft. Als ich die Sammlung aufgekauft habe, ihr wisst ja, ich habe diese riesen Sammlung gekauft, war die wieder dabei mit einer anderen Nummer. Ich hatte damals, glaube ich, Nummer 11 oder so. Auf jeden Fall besitze ich sie jetzt wieder, wo ich sehr glücklich drüber bin, weil ich das dann als so einen Verkauf gesehen habe, der nicht so klug war von mir. Aber ich habe sie wieder, das Ding ist wieder in meiner Sammlung und wenn wir das Ganze aufmachen, sehen wir denselben Inhalt. Wir haben wieder das Poster, wir haben wieder das Booklet. Es sind halt einfach nur verschiedene Cover-Editionen und wir gucken uns das Vinyl mal an. Das ist nämlich dann typisch Testpressung. Wir haben ein weißes Label und schwarzes Vinyl. Also, das ist dann so typisch testpressungsmäßig gemacht. Ist, wie gesagt, mit Vorsicht zu genießen, ob es wirklich eine Testpressung ist. Weil wer macht eine Testpressung mit einem Cover, auf dem Testpressung richtig eingestanzt ist, das ist dann schon eher absichtlich zum Verkauf hergestellt worden. Wie man da sieht, man kann sie dann auch kaufen. Normal sind Testpressungen eher schwierig zu kriegen, oft unter der Hand. Manchmal werden sie verkauft, aber in dem Falle ist sie einfach verkauft worden und ist in meinen Augen keine Testpressung, sondern eine extrem seltene Version dieses Bootlegs. So, kommen wir zu den etwas gehobeneren Teilen. Und zwar haben wir hier Rock am Ring, Nürburgring, Germany, 3. Juni 2010, Sonic Boom over Europe, From the Beginning to the Boom. Also das ist die nächste Evolution dieser Buchvarianten, nenne ich sie jetzt mal, oder Ledereinbandvarianten, wie auch immer man das sehen möchte. Da kamen nämlich dann die richtig dicken Dinger. Auch hier seht ihr Nummer 125 von 275. Die ersten 57 Kopien kamen auch hier mit einem Schuber mit Velvet Slipcase. Hier diese Samtbücher dann da drin. Und das Ganze könnt ihr jetzt aufklappen.
Und dann habt ihr hier ja nicht viel, ihr seht es ist alles schwarz innen drin. Hier hätte ich mich gefreut, wenn das irgendwie bedruckt gewesen wäre. Das wird ja dann heute etwas besser gemacht. Und ihr bekommt ein Poster auch wieder. In diesem Falle Rock am Ring, ausverkauft. Da sieht man, wer alles dabei war. KISS. Ich habe auch ein sehr cooles T-Shirt von diesem Konzert, weil ja eine damalige Arbeitskollegin da hingegangen ist und mir das mitgebracht hat. Rammstein waren damals da. Muse, 30 Seconds to Mars. Wenn man sich das reinzieht, ein mega geiles Line-Up für Rock am Ring. Wenn man da heute guckt, was da spielt, da schlägt man oft die Hände über den Kopf zusammen. Aber das schon sehr, sehr geil. Cooles Konzert damals. Und wir haben hier auch wieder ein vierseitiges Booklet, was auch sehr, sehr schön ist. Sieht auch gut aus. Und es kommen 3 Vinylscheiben mit dem ganzen Spaß hier, was natürlich auch sehr genial ist. Ich hole jetzt nicht alle 3 raus, weil die sind alle in Blau. Und auch da seht ihr, hat man so blau-weiß marmoriertes Vinyl. Sieht auch sehr, sehr schick aus. Cooles Ding. Ich weiß gar nicht, ob das von den Varianten damals auch so eine Testpressung gab. Auf jeden Fall das Ding auch richtig schön. Soundschnipsel werde ich euch demnächst auf jeden Fall einmal zeigen. Das wird folgen. Jetzt gucken wir uns, es gab nämlich immer verschiedene Farbvarianten von dieser Version, noch eine weitere Version an. Und zwar meine letzte Version von Rock am Ring 2010 ist dann hier die Jean-Variante. Es gab, ich glaube, immer 3 Varianten. Es gab jetzt nicht Peter, Paul, Jean, so nach dem Motto, oder Tommy, Eric, sonst wie, sondern es waren immer, glaube ich, 3 verschiedene Farbvarianten. Dann gab es halt immer diese ja, Samtvarianten und manchmal gab es dann noch dünne Varianten. Also je nachdem kamen da immer verschiedene raus. Ich weiß nicht mehr haargenau, wie das bei denen war. Auf jeden Fall seht ihr hier das Ganze dann in Rot. Und wir gucken uns jetzt hier einfach mal das Vinyl an, weil das ist wirklich das, was sich unterscheidet. Der Rest ist natürlich gleich. Und zwar haben wir hier ein wunderschönes pink-weiß marmoriertes Vinyl. Und das ist dann im Prinzip der Unterschied der Varianten gewesen. Farbiges Vinyl und die Booklet-Varianten waren natürlich dann, also diese Cover-Varianten waren anders. Poster und alles ist identisch in den Varianten. Das ist absolut alles ja, gleich. Wir können uns das Ganze auch nochmal hinten angucken. So sieht das Ganze von hinten aus. Auch da wieder Silber reingedruckt. Und das ist Nummer 113 von 275. Ja, sehr, sehr schön. Tracklist auch sehr schön, wie ich finde. Modern Day Delilah. Dann haben wir hier I'm an Animal, halt typisch die Sonic Boom Setlist. Bess wurde gespielt. Say Yeah. Crazy Nights, Love Gun mit Whole Lotta Love gemischt. Also war schon eigentlich die Sonic Boom Tour eine ganz geile Tour, wie ich finde. Das war schon sehr, sehr nice. Ja, das sind die Varianten von diesen Rock am Ring. Wie mag man das nennen? Leder, Einband, Schuber-Sets, keine Ahnung. Auf jeden Fall sehr cool. Die Velvet-Variante habe ich hier leider nicht, um sie euch zu zeigen, aber bei den nächsten Varianten, die ich von anderen Konzerten habe, werde ich euch die zeigen. Ich wollte einfach mal ja auch ein bisschen was Älteres zeigen und hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst gerne einen Daumen nach oben da, einen Kommentar und ein Abo würde mich sehr, sehr freuen und damit bin ich raus für heute. Keep on rockin'. Tschüss.